Musik Oh ich war ein Unfall Das hat weh Ich fahr aggressiv Ich mach ne Drehung Alles in Ordnung Leute alles in Ordnung Ich muss hier wieder raus Jetzt hab ich Gegenverkehr Oh Gegenverkehr ist cool Ja ausweichen Links rechts Oh ne den hab ich nicht geschafft Nee Ich lieb mir die andere Fahrbahn Warte Ja gib Gas hier Und raus Wo sind die anderen alle Schwerer Verkehr Oh das war mein Netz Ich muss hier hoch Das blinken wir Wir bauen Strecke hier Die Strecke Linien Hier rein Weil wir auf falsche Straße Wo sind die anderen Leute jetzt Die nehmen wir alle anderen Weg Okay Ich fahr jetzt hier rüber erstmal Oh Oh Da muss sie rum Oh ist das ein langer Weg bis dahin Gut dass die Map Gut dass die Map nicht noch größer ist Aber ich hätte es mir ein bisschen größer vorgestellt Alles Habe ich ja schon wieder alles erkundigt Und das in ein paar Monaten Nicht mal wieder zu viel GTA Wie in meiner rechten Hosetasche Kenne ich das Dorf jetzt hier Die GTA Welt Oh du hast ja fast gerammt Ich auch Ich nehm Abkürzung Na toll Das war keine Abkürzung Tja Geländewagen Das ist ein Geländewagen Ähm Fahr ich richtig hier? Ja Aha Fahr schneller Gleich machen wir nochmal was interessantes Wenn wir unten sind Okay Dennis ist oben Dann musst du so lange warten Wir kommen gleich Ich seh den Berg schon Jemand könnte schlauer sein Cargo Bob holen Direkt vom Flughafen Direkt mit dem Auto da hoch Das wär schlauer Aber ich weiß nicht Ob da jemand drauf gekommen ist Ich nehm eine Abkürzung hier hoch Das dauern wir sonst zu lange Das war mal eine Abkürzung Geht dann hier hoch Ich muss den Steinweg nehmen Straße So wer ist alles oben? Wer ist noch oben? Ich bin schon auf dem Weg dahin Ich seh nur noch Gebirge hier Hm? Interessant Ich hab was interessantes entdeckt Man dürfte nicht dahinter stehen Ach das war's schon Wir freuen nicht weiter Weil er im Baum steht Wer war denn hinter mir eigentlich? Und wenn wir alle oben sind Brettern wir gemeinsam darunter Wallachai Hint durch die Wallachai Oh ich bin ja gleich schon oben Wenn ich hier hoch fahre Straße erkennt er nicht mehr Nur noch Schleichwege Oh der hinten muss ich hoch Na egal Fahren wir da erstmal lang Das kann langer Weg dauern Schade dass man hier Keine festen Straßen hat Kann man so runterfliegen? Sehr knapp Sehr sehr hoch Ich hab Höhenangst Wer kommt da mit dem Hubschrauber an? Nein Fall runter Ich darf nicht runterfallen Okay Noch jemand oben Komm nicht mit meinen Ultramar hoch Oh oh Ich lande schon wieder unten Das seh ich schon wieder Ah da komm ich hoch Ja komm Das Stück schaffst du Auto Oh oh Hier geht schon wieder runter Hier geht's hoch Hier geht's hoch Hier geht's hoch Ja ich schaff das Ich schaff das Ah das ist aber knapp So einen großen Motor hat der gar nicht Oh oh Setziert vielleicht den 80. Gang ein Gänge sind überflüssig Leute Nur Gas geben Und rückwärts Gang Das bräuchte man Gänge sind überflüssig Weil da weiß jemand wofür Gänge da sind Ich brauche sie nicht So ich bin bald da Leute Du schaffst es Nicht Hey wo bin ich denn hier Ich muss Warte mal Wo muss ich denn lang jetzt Ich rolle so ganz langsam wieder runter Da hinten kann ich nicht hoch Da rutsche ich runter Jemand beobachtet mich Wie dämlich ich mich anstelle Wir müssten hier so irgendwie so einen Weg finden Hier ist eine Rampe Schon mal Hier ist schon mal eine Rampe Na komm Ah Nee nee nicht Nicht Ram Ich schaff das schon Vielleicht kommt man hier Also auch Sieht so aus Dass man den Fels bewegen kann Okay Hier bin ich doch schon mal oben Okay ich hab die Straße gefunden Ich hab's gefunden Ich hab eine kleine Straße Gehweg gefunden So hoch da los Hier oben waren wir noch nie Bis jetzt Mit euch allen Oh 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 Zog schon zusammen So gefährlich ist das Geh weg Du brauchst dein Auto gleich Wer ist denn das da oben Eigentlich E200 oder wer ist das Ja E200 Du brauchst dein Auto Oh stell dich jetzt nicht in den Weg Geh da weg Was machst du Warum stellst du den Weg Ich komm da nicht hoch E200 Stell den weg da Jag den in der Luft Komm Jag den in der Luft Den Hubschrauber Der kann da nicht entstehen Oder nimm den da weg Leute nicht runter schießen Ich muss doch vorbei Ich muss doch vorbei 넣ere dich in den Weg Du brauchst dein Auto